Hallo, hier ist Emma Marians. Ich bin gefragt worden, ob ich euch einmal zeigen kann, wie man sieht, ob und wann ein Teig mit der selbst hergestellten Hefe, dem Hefewasser, fertig ist. Nun, tatsächlich ist dies bei der Wildhefe nicht immer so leicht und gerade diejenigen, die sich neu hiermit befassen, tun sich meist ein wenig schwer. Eines vorweg, wenn ihr dem Teig Zeit gebt, macht ihr es richtig. So, und im Hintergrund eben im Intro habt ihr meine Hamburger Brötchen gesehen, alle mit verschiedenen Teigstufen. Das Ergebnis ist wirklich beeindruckend und ich beginne erst einmal damit, einen Teig zu machen. Das Rezept hierzu habe ich euch schon einmal gezeigt und ich verlinke es euch aber gerne einmal oben rechts unter dem i. Und hier im Hintergrund seht ihr, wie ich schon mal die Teige jeweils vorbereite. Und das Wichtige beim Hefewasser ist Folgendes. Sobald ein Teig Butter, Eier, Milch oder andere fettige Lebensmittel beinhaltet, dauert es einfach ein wenig länger. Und habt ihr einen Brotteig mit Mehl, Hefewasser, Salz, eventuell noch Zuckerrübensirup und Wasser, dann geht euch der Teig erfahrungsgemäß bei der richtigen Umgebungstemperatur innerhalb von 8 Stunden auf. Und wenn es mal nicht warm genug bei euch sein sollte, dann stellt die Teigschüssel entweder auf den Kühlschrank oder in den Backofen hinein, und zwar dort mit eingeschaltetem Licht. Und dort habt ihr es dann warm genug für den Teig. So, und ich habe mich für das Rezept der Hamburger Brötchen entschieden, weil der wirklich alle fettigen Zutaten beinhaltet. Und außerdem liebt meine Familie die und ich versuche immer einen Vorrat hier aufzubauen. Ist mir bisher noch nicht gelungen, also sobald sie da sind, sind sie weg. Auch von diesem Experiment, wo ich die 3-fache Menge gemacht habe, sind nur noch 4 übrig. Also super leckeres Rezept, probiert es aus. Also ich bereite hier den Teig wie immer zu. Ich mache ihn, lasse ihn mit meiner Küchenmaschine ordentlich durchkneten und decke ihn dann ab, damit er während des Aufgehens bei Zimmertemperatur nicht austrocknet. Den ersten Teig habe ich an einem Freitagmorgen gemacht. Hier könnt ihr den zweiten Teig schon sehen. Das war am Freitagabend. Und den dritten habe ich dann am Samstagmorgen gemacht. Ich habe sie natürlich auch schön beschriftet, damit ich da nicht durcheinander komme. Das kann durchaus passieren. Das ist jetzt der Samstagmorgenteig. Und weil ich wusste, dass der nicht aufgehen wird, das kann ich schon mal verraten, habe ich ihn einfach in diese kleine Schüssel getan, weil ich wusste, innerhalb von 8 Stunden ist dies utopisch. So, und das ist jetzt der Abend. Überraschenderweise hat sich da nichts getan. Und hier die anderen 2 Tage. Das war der von Freitagmorgen. Komisch. Der ist jetzt quasi 1,5 Tage gegangen und da ist nichts passiert. Der von Freitagabend ist ein wenig aufgegangen. Macht euch keine Gedanken, ihr seht gleich das überraschende Ergebnis. Also wenn euch der Teig mal nicht aufgeht, hier ist es ganz klar, nach 8 Stunden, da passiert einfach nichts. Und hier, wie gesagt, hat sich ein bisschen was getan. Man könnte sogar sagen, er hat sich fast verdoppelt, also der ist schon ganz gut geworden. Der von Freitagmorgen, der hat mich gewundert. Es war alles das gleiche Hefewasser. Nichtsdestotrotz forme ich jetzt einfach die Brötchen und dann seht ihr nämlich, was beim Hefewasser anders ist als bei der herkömmlichen Hefe. So, also hier forme ich ganz normal meine Kugel, bereite alles entsprechend vor. Und dann mache ich die Brötchen einfach. Also ein super einfacher Teig. Ihr müsst nicht mal bemähen oder ölen. Ich liebe diese Hamburger Brötchen. Die lassen sich echt perfekt nebenbei bearbeiten. Und deswegen habe ich sie auch für dieses Rezept ausgesucht. Die sind wirklich easy peasy so nebenbei zu machen. Und wenn dir dieses Video gefällt, dann gib mir doch einen Daumen hoch und teile es am besten mit so vielen Leuten wie möglich. So erfahren nämlich auch andere, wie einfach und leicht man mit der selbst hergestellten Hefe backen kann. Und wenn du neu auf diesem Kanal bist, hier erfährst du immer, wie du ganz einfach Hefe selbst herstellen kannst und damit gesunde und köstliche Backwaren machen kannst. Und ich arbeite schon seit vielen, vielen Jahren mit dem Hefewasser und gebe dir jede Woche neue Informationen und Rezepte hierzu mit. Und wenn du mehr darüber erfahren möchtest, dann abonniere den Kanal und aktiviere am besten auch gleich die Glocke. Dann erfährst du nämlich immer als erstes, sobald ein neues Video hochgeladen wurde. So, und hier im Hintergrund siehst du schon, wie ich das Brötchen von Freitagmorgen eingedrückt habe. Also das ganze Blech ist von Freitagmorgen. Und normalerweise ist es so, dass es fast komplett zurückspringt. Das ist in dem Fall passiert, obwohl wir da eigentlich eine Übergare haben. Also, das scheint hier ganz gut zu werden.
Hier habe ich mein Ei mit der Milch, das verquirle ich. Das mache ich immer gerne so in diesem kleinen Gläschen, dann verteilt sich das immer am besten. Und dann werde ich diese Brötchen jetzt so kennzeichnen, damit ich auch nach dem Backen nicht durcheinander komme, denn Post-its im Backofen sind nicht ganz so hilfreich, dass ich sie verschieden bestreuen werde. Die hier von Freitagmorgen, die bekommen jetzt nur Sesamkerne. Jetzt haben wir hier die von Freitagabend. Da war ich ein bisschen zaghafter, hier ein bisschen mehr. Und da könnt ihr sehen, die springen nicht ganz so sehr zurück. Eigentlich haben die ja die perfekte Gare. Gucken wir mal und lassen wir uns mal überraschen, wie da das Ergebnis ist. Also wieder platt drücken, dann werden sie wieder bestrichen. Und diese von Freitagabend, die eigentlich den perfekten Zustand haben, weil sie nämlich 24 Stunden Zeit hatten zum Aufgehen, die habe ich gar nicht bestreut mit irgendwas. Das ist jetzt hier der Teig von Samstagmorgen. Ja, wie wir sehen, sehen wir nichts. Aber auch die sind bestreut worden mit Sesam und dann Schwarzkümmel. Dann habe ich sie gebacken und hier seht ihr das Ergebnis. Und ich zeige euch nochmal, wie die angeschnitten aussehen. Das wird euch vielleicht nämlich ein bisschen überraschen und das ist das Tolle beim Hefewasser. Hier habe ich die Brötchen, die eigentlich 12 Stunden zu lange bei Zimmertemperatur draußen standen. So, und das ist etwas, was ich euch immer wieder sage, ihr müsst euch Zeit lassen. Ich weiß, gerade zu Anfang ist das echt schwierig, weil man das gewohnt ist, dass diese Hefe aus dem Supermarkt, aua, das war heiß, dass die Hefe aus dem Supermarkt nach einer Stunde oder halben Stunde sogar schon fertig ist. Und das ist das, was ganz vielen Menschen Probleme mit dem Magen bereitet. Das ist das, was so perfekt bei dem Hefewasser ist. Und deswegen will ich immer, dass ihr das ausprobiert. Klar, die letzte Charge, das war von vornherein klar, das wird nichts. Man kann sie natürlich essen, aber die sind nicht so schön. Aber hier, die eigentlich viel zu lange Zeit hatten, sind perfekt geworden. Die mit 24 Stunden sind innen noch so ein bisschen teigig, waren aber natürlich auch zum Genießen. Also, das Fazit hier aus diesem Video ist, lasst den Teig die Zeit, die er braucht. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachbacken und sende euch liebe Grüße, eure Emma.